NANO, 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 NANO! Guck mal, NANO. Ich habe eine Krähe gefangen. Hä? Ist nicht dein Ernst? Was machst du nur für Sachen? Sie könnte gefährlich sein! Keine Sorge. Gib mir einen Moment. Hier ist er nicht. Ich fache keine Luft. Hier ist er auch nicht. Mein Schal scheint irgendwie verschwunden zu sein. Hallo, ich bin eine Krähe. Freut mich sehr, euch kennenzulernen. Hä? Wie freundlich und höflich er doch ist, nicht wahr? Er ist eine super Krähe. Danke. Das ist sehr nett von euch. Ich frage mich, ob er Erdbeer mitschmacht. Gute Frage. Es wäre so niedlich. Wahnsinn. Er hat die Fliege vor uns getötet. Nicht der Rede wert. Es ist praktisch mein Job. Super Krähe. Miau, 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 miau. NANO, Sakamoto-san, wo ist denn dein Schal geblieben? Ohne Schal ging es total niedlich, Sakamoto-san. Ich werde es selbstverständlich dolmetschen. Miau, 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 miau. Ich verstehe. Ich verstehe. Es scheint so, als würde ihm mein Schal sehr gut gefallen. Verstehe. Das ist nicht dein Schal, das ist meiner. Professor, kann es sein, dass du der Krähe Sakamoto Schal gegeben hast? Oh yeah, das ist irgendwie etwas beinlich. Der arme Sakamoto-Schan. Ich hab's. Ich werde einen neuen machen. Hervorragende Idee. Geschafft. Biskuit Nummer 1. Das hat nichts mit dein Schalz tun. Entschuldige, Professor. Was genau sind Biskuits Funktionen? Gute Frage, Krähe. Es hat einen Raketenheb. Ich darf vorführen. 3, 2, 1. Los geht's. Professor, wir dürfen nicht vergessen. Sakamoto-Schan. Sakamoto-Schan, sein Schal. Einen Moment, bitte. Er hat immer noch seine linke Hand. 3, 2, 1. Los geht's. Das hat heute wirklich einen großen Spaß gemacht. Es wird nun aber Zeit für mich zu gehen. Ich bin dankbar dafür, die menschliche Sprache gesprochen zu haben. Krähe. Nein, Krähe! Du darfst nicht gehen! Krähe! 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 Moment! Mein Schal! Putz meine Zähne, während ich gähne Und dann ganz plötzlich ist es schon 10 Uhr Der heutige Tag war wieder mal super Hab viel gelacht, es hat echt Spaß gemacht Oft muss ich reden, wie mit Idioten Doch wir sind Freunde, egal was geschieht Treffen sich Blicke, bedeutungsvoll klar Das war doch bloß Zufall, nicht wahr Ich glaub nicht, dass das Liebe ist Es passt nicht zu mir, ist unschärf Hey, versprich mir, morgen sehen wir uns wieder Schließ meine Augen und ich seh nichts Nichts außer Schwarz, ein Funken und Dicht Der heutige Tag war wunderschön Ja, ich bin verliebt in diesem Moment Ich bin so glücklich, ich bin so glücklich Schön, dich zu treffen, erst in die Nacht Und morgen werden wir uns wieder sehen Gute Nacht, schlaft alle schön In meinen Träumen werd ich euch sehen Gute Nacht, schlaft alle schön Super Krähe Ey, das ist anstrengend an der Zeit Ohne Schalt klingt so total niedlich Bla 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 Das klingt ein bisschen kacke Putz meine Zähne, wärm dich gerne Ich muss mich schon drauf einigen Zähne oder Zähne Ich bin eine Harmonie, mich hört man später nicht Ha, ich kann sing mal, ich will Tollalakata Tollalakata